Trap. Okay. Okay, please. Please. No! No! Ah, y'all, ich bin's, Jason. Mit mir, Mickey. Im Skype. Das ist das erste Let's Play Video überhaupt. Und ja, vielleicht habt ihr das Video schon von Mickey gesehen, wo er Mega Man 1 spielt. Und jetzt bin ich da auch mit Mega Man 2 auf der Tastatur, weil ich es kann. Ja, voll. Wollen wir mal anfangen? Ja, voll. Musst du einen Schwierigkeitsgrad auswählen, gell? Also ich glaube, mehr difficult als mit der Tastatur geht auch nicht mehr. Difficult spielt kein Mensch. Also kein normaler. Normal ist ja schwer genug. Let's do this shit! Ah, das ist ziemlich wahr, ja. Okay, was haben wir da? Metal Man. Ja, nehmen wir Metal Man. Ja, sieht ziemlich okay aus. You okay? Ah, gut, die Power Ranger Pose. Tada. Okay. Aber der wäre machbar, so als erster. Ja, schon machbar. Ja, eigentlich wären ja alle machbar, aber. Okay, Speedrun. Noch schön Anlauf geholt. Oh, schau mal. Schau mal! Sehr schön. Weißt du, für wo das brauchen würdest? Für sie. Schau, wieso? Wily. Weil er dich Ah. so. No! What am I doing? Okay. Dann alles unter Kontrolle. Alles unter Kontrolle. I got this, I got this. Speedrun. Oh shit! Oh, ein Hit mehr und das ist sie. It's over. So was Please. von. Aber da kann ich, genau. Ah, du kannst, ja, farmen. Gut, alter MMO, RPG-Style. Level farmen. Ha, hast Ins du gesehen? Auftauchen Schon ein würden. bisschen Leben. Ah, I see you. Oh. Okay, go, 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 go. Ja, das ist ziemlich So habe ich wieder Full Life. Nicht mehr. Ja, Aber, ja, ah, jetzt. Und so hat er Oh, wieder und Full schon Life. wieder nicht mehr. Oh. Please. Okay, please. Oh my God. Okay, it's okay, lol. It's okay. Wenn jetzt wo die Stage eigentlich so spielt, ist es so irgendwas Fabrik. Pac-Man, what the fuck? Machst du? Wieso? Ich hätte jetzt gerade eben müssen nachdenken, wo du gesagt hast, ich wundere mich, wo die Stage spielt. Habe ich auch gerade so überlegt. Ja, wo spielt sie? Vergeschaut, gell? Ja, habe ich Wie auch vergeschaut. jetzt Pharao. Okay. A good lie. Oh shit, okay. Ah, du lässt dich aber noch recht oft treffen da. Einmal habe Ich ich, einmal. Und dann habe ich quasi meine Unverwundbarkeitszeit ausgenutzt. Einmal! Ja. Ich sag dir das Gleiche, was meine Tante mir gesagt hat, wo ich 16 gsi bin und zwei Glasses haben wollen haben. Mickey, eins ist viel. Ich sag nur cool, Mann. Wie kann man so etwas einem Kind sagen? Wie kann man einem Kind sagen, dass ein Glas jetzt viel ist? Ah, wir haben immer so eine spezielle Verbindung gehabt miteinander. Zueinander, whatever. Miteinander. So gern Versteckes gespielt. Okay, Okay, stop. Stop! Okay. Okay, stop. Das ist jetzt dein Master Jump. Nicht schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht. Ah, schau ihn an. Das Leben oben. Zu schade, dass du es nicht holen kannst. Ja. Aber es sieht gut aus bis jetzt. Also, ich hätte recht Faith in you, dass du es wirst schaffen. Oh, Mit was? You so Was? Kind. Ah. You so kind. Du meinst, Oh shit. It's really nice of you. Won't you take a seat? Cream. Cream. Oh my God. Also wenn du das schaffst, also I got this. Ich kriege immer so einen Schockanfall, wenn so große Jumps kommen. Ja, da jetzt, bitte, Mann. Please. Nicht schlecht, nicht schlecht. Nice. I Ja, ich got glaube, das ist jetzt ein. Oh, willst du den nicht noch holen? trap. Okay. Okay, please. Please! No! No! Stop! Ziemlich egoistisch gewesen von Ah, dir zum gerade. Glück kann ich wieder da. Oh, jetzt habe ich schon gemeint, und alles wieder, ja. Okay, das ist jetzt schwach. Ich bin schon zweimal verreckt in dem Level. Und das hat eigentlich ein Speedrun sollen sein. Wie viel Leben hast du noch? Also, nebenbei. Null. Aha! Natürlich. 20 Mal mehr als du. Checkst? Ja, voll! Aber 0 mal 20, immer nur 0. Das habe ich raus. Nicht schlecht, nicht Oh, schlecht. jetzt hat's gelaggt. Oh shit. Ja, musst du zu deinem Vorteil nutzen. Besser ausweichen. Next Spike. Jetzt echt kein Schaden mehr, weil du hast kein Leben mehr. Jetzt musst du den Boss mit dem Run in die Eier kicken. Das ist ja schwierig. Du? Oh! Wow! Ah, so viel dazu. Please. Niu. God damn it. Okay, aber das schaffst du so, das schaffst du so. Please. Please. Up, rumjumpen. Das habe ich immer noch mein Energy Tank, gell? Ja, voll. Okay. What's up, motherfucker? Guess who's back? Guess who's back? Back again. Sufara always back. Ja, das wäre möglich. Das wäre möglich. Das wäre möglich. You actually can do it. Auch ohne Energy Tank. Auch Oh, das ist smooth gewesen. Hast du meine Ill Skills gesehen? Vor allem habe ich, wie sehr konzentriert du gsi bist. Ja. Hey, nicht schlecht, nicht schlecht. Schau jetzt. Thank you, my boy. Get equipped with Metal Metal Blade. Das Metal Band. Metal Blade. Ja, ah, ja. Sieht auch so aus wie da, der Frontsänger. Okay. Eins Leben, gut. Woodman. Pause. Den schaffe ich. Den muss ich Also, schaffen. Ich Pipifax. Der Okay, jetzt Ich meine, echt. Jetzt spiele ich ernst. Speedrun, go. Es ist immer so das Phänomen, auch wenn nichts vor dir ist, das Umschiessen. Es ist einfach, weil man es kann. Der Style. Und Was? es ist einfach der Style und das Geld und mach immer Okay, das, stop. Was mir so gefällt. Ah! Okay, Check. Stop. Oh nein. Den habe ich schon fast vergessen. Nicht vergessen, verdrängt eher. Schau, wenn du oben bleibst, passiert ja nichts. Literally, es passiert nichts. Oh! Oh! Ist gerade allen ausgewichen. Okay. Mad. Mad Skills, hey. Ah, jetzt auf der. Ah. Ich höre es genau raus, wie du konzentriert bist. Ich höre es Dem so du nicht raus, hörst. wenn ich nichts höre, auch richtig. Auf das habe ich hinaus. Okay. Ja, ich muss aufpassen, ich habe kein Life mehr. Ah, stimmt! Stimmt ja. Also, im echten Ist das Leben meine ich. Ich habe kein Life mehr und im Spiel auch nicht. Immer geil. Ah, Ich I mein, got this, I got this. I got this. I don't give a fuck. Okay, Donkey Kong. Oh no. Donkey Oh. Kong. Jetzt kommt Schlecht. Eier. Der Vogel, der seine Eier abwirft. So schlecht ist es, dass ich auch wieder gut bin. Ha! Zweimal erfolgreich abgewehrt. Und dreimal. Und schon Hey. kommt er wieder. Und. Hey, shit! Der Vogel hat hure grosse No! Eier. Wow! Weißt That is too close gewesen. Too close. du, listen to me, wenn ich einen Witz erzähle. Okay, ich glaube, das schlimmste Part. Nein, jetzt kommt Und der ist noch. Ja, Der das kommt jetzt noch. ist der raus da, wo. Please, Hey, was ist das für ein Tier? Kangama. Ja, also die Antwort ist so lässig gewesen, dass ich. Yo! Oh. Hey, ich will es nicht einmal probieren. Oh, shit. Please. Oh, genau Oh, das nice. wollte ich wollen. Oh, perfekt. Okay. Ein Shit. Und dann bist du beim. Okay, jetzt kommen da die Dinge. No, please. Oh, Oh. no. Oh, jetzt Why? ist schon Wieso? wieder verloren. Oh, you can't be serious. Warte, gang auf Farm, man. Never mind. Oh my God. Oh shit. Okay. Ja, jetzt musst du der Ambush Medal of Honor. Okay. Ich verbrauch Please, voll nicht viel. Please. You can do it. Woodman, pause. Guess who's back? Okay, ah, musst warten bis. Blätt! Oh shit. Aha. Ja! Ja, das ist doch nicht fair! Oh, what? Oh shit. Ha. Ha, mit dem hätte er nicht gerechnet, ha? Und schon habe ich gewonnen. Nicht schlecht. Ah, zwei Bosses hast du jetzt. In wie viel sind 12 Minuten? Speedrun, Speedrun. Ah. Ich gerade in mein Notizheftli reinschreiben. Dinge, die ich beeindruckend finde. Ah, y'all, I'm gonna end the gameplay right here. Merci fürs Reinschauen. Eben, wenn ihr es noch nicht gesehen habt, schaut noch Mickey's Mega Man Run an mit Mega Man 1. Recht cruel und unforgiving, but it's okay, lol. Forgettable eher. Was? Forgettable eher. Ich bin immer noch am Zittern. Ja, voll. Ja, voll, dann sieht man sich soon.